Hallo! Nein, ich möchte euch keine Gedichte aufsagen, aber ich habe ein paar zusammengestellt, ein paar zusammengeschnitten, ein paar Ausschnitte aus den vielen, vielen Gedichten, die auf meiner Weihnachtsgedichte-DVD sind, damit ihr mal einen kleinen Überblick bekommt und mal so reinhören könnt. Ich wünsche euch viel Spaß dabei! Lieber guter Weihnachtsmann, guck mich nicht so böse an, stecke deine Rute ein, will auch immer artig sein. Zehntausend Sterne stehen am Himmel, wie reines Silber glänzt der Schnee. Wir wandern durch den Winterwald, warm eingepackt, doch ist uns kalt. Die Nacht vor dem heiligen Abend, da liegen die Kinder im Traum. Sie träumen von schönen Sachen und von dem Weihnachtsbaum. Nikolaus Huckepack, schenk uns was aus deinem Sack. Die Weihnachtsmaus ist sonderbar, sogar für die Gelehrten. Denn einmal nur im ganzen Jahr entdeckt man ihre Pferden. Was drin war, möchtet ihr wissen? Ihr Naseweise, ihr Schelmenpack, meint ihr, er wäre offen, der Sack? Zugebunden bis oben hin. All diese Zeichen sagen dir, das Weihnachtsfest steht vor der Tür. Zugebunden bis oben centrifuge. Nichti sondern wie zu von ihm es nicht sein kann. immer für den Nase haben sie nicht informiert. comer im Jörglen breaker. In jedem Jahr Piet Steve wie in Miroopsis ist diese Bank aus dem höre convection. Er soll zwei Frühling.